Oh, das ist ja zum Glück ziemlich einfach. Dein erster Satz lautet, mein Name ist Claude. Gut. Also, du musst mir nachsprechen. Je m'appelle Claude. Ja, d'accord, blau. Gut, nochmal ein zweiter Versuch. Ja, gern. Je m'appelle Claude. Ja, d'accord, blau. Das war nicht ganz das, was ich eben sagte. Ach nein, ja, aber das hörte sich doch genauso an, Phoebe. Ja, findest du? Ja. Versuchen wir es weiter. Ja. Hör bitte gut zu. Geht klar. Je m'appelle Claude. Je d'aflupflie. Oh, mon Dieu. Oh, der Fuff. Je m'appelle Claude. Je d'aflupflue. Nein, das ist falsch. Okay, vielleicht sollten wir es langsamer versuchen. Weißt du was? Wir werden es jetzt einfach Silbe für Silbe machen. Also bitte sprich mir nach. Je. Je. Ma. Ma. Pell. Pell. Gut, und nun wieder schneller. Je. Je. Ma. Ma. Pell. Pell. Je m'appelle. Mepepu. Nein, es ist zu schwer. Ich kann's dir nicht beibringen. Was machst du denn jetzt? Ich muss sofort gehen, sonst ramme ich deinen Kopf durch die Wand. Bleib hier, ich brauch dich. Du darfst nicht gehen. Was soll denn morgen mit meinem Vorsprechen werden? Ja, blu, bla. Pell. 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 Und nun zählen wir von eins bis fünf. Ein, zwei, drei, vier, fünf. E. Blu, blau, fluh, flink. Gut gemacht. Danke sehr. Hey. Hey, Joey. Entschuldige, ich fühle mich einfach furchtbar mies wegen gestern und ich hab noch mal drüber nachgedacht. Ich war zu aufbrausend. Wir versuchen es weiter. Nein, ist schon in Ordnung. Deine Hilfe ist gar nicht mehr nötig. Ich hab weitergearbeitet und ich bin sehr gut. Könnte ich vielleicht mal was hören? Ja, natürlich, gern. Ah. Okay. Blä de la blä de blu blä blä. Na? Ich weiß gar nicht. Also, das ist gar nicht, wie soll ich sagen? Du kannst selber noch nicht französisch. Hey, wieso? Also, das sehe ich aber anders und die werden mir die Rolle auch geben, okay? Ich würde gerne mal wissen, warum du das denkst. Ganz einfach, weil mich der Kerl auf dem Band gerade sehr gelobt hat. Sind Sie soweit, Joey? Ja. Wie bitte, was ist denn hier los? Sie müssen sich ja ein bisschen französisch geben. Eine Frage, Joey. Sprechen Sie französisch? Tutte las more. Blu blu, ei blu blau pfuff. Gut, ich denke, das Vorsprechen ist zu Ende. Äh, pardon, ähm, ich bin, äh, Regine Villange. Äh, wissen Sie, ich kam vorbei, weil ich gerade diesen bezaubernden Mann reden hörte, und zwar im Dialekt meiner geliebten französischen Heimatstadt Estée Lauder. Sie wollen damit sagen, dass der Mann französisch spricht? Oh, so, so. Écoutez, je vais vous dire la vérité. C'est mon petit frère. Il est un peu retardé. Alors, si vous pouviez jouer le jeu avec lui? Hm. Sehr gut gemacht, mein kleiner Freund. Ihr französisch ist ganz perfekt. Aber ich denke doch, wir werden die Rolle anders besetzen. Ah, na okay. Aber mein französisch war gut. Es war großartig. Ah, siehst du? Merci, au revoir. Ja, toute la frotte.